Herzlich Willkommen im Clios. Heute Abend gibt es hier eine Show. Hey, ich bin schwach. Ich bin schwacher. Ich bin ein Baby! Wir hätten ein paar Veränderungen. Es tut mir wirklich leid, dass du dein Programm nicht weiter machen kannst. Ich muss meine Egel-Fiat-Nummer bauen. Ja, ja, ja! Oh nein, ich bin ein bisschen Drag-Roll. Du fliegst also vier als jetzt. Jetzt brauchst du noch etwas Titten und eine schmarre Taille. Ich krieg keine Luft mehr. Du bist jetzt keine Frau. Ich hab deine weibliche Seite. Ich weiß nicht, ob ich das nochmal machen kann. Du hast das Potenzial, eine verdammt gute Drag Queen zu werden. Auf Georgia McBride! Du ziehst ihn mir vor. Ich brauche euch nicht. Da sind wir sofort wieder draus. Ich bin so stolz auf dich. Ruh. Oh fuck! Der Pussy Drag-Dies! Es ist nicht das, wo nachher das ... Ich mach Drag! Aber wieso? Oh! Und das Lieds. Das ist das Lieds. Vielen Dank.